Und es geht weiter mit Farmlife. Ey, sorry für diesen komischen Start. Wir starten, Ray, indem wir den Frühling abschließen. Eine weitere Jahreszeit ist vorüber. Einige Pflanzen wachsen zu dieser Jahreszeit besser. Alle Pläne, die du auf dem Warenmarkt gekauft hast, sind jetzt auch abgelaufen. Arbeite weiterhin so hart und dein Hof wird gedeihen. Genau, die angesprochenen Pläne, die habe ich tatsächlich noch gar nicht thematisiert. Und zwar können wir in den verschiedensten Fachgeschäften uns Hilfe holen für unser Farm. Unter anderem können wir jemanden zu Hilfe kommen lassen, der dann zum Beispiel bei unseren Tieren ausmistet in den Ställen oder der im Prinzip unsere Landschaft pflegt, also so die ganzen Kackstorner, die immer auftauchen oder Grasbüschel und so, die werden dann eben für den ganzen Monat komplett entfernt. Ja, ich weiß, es ist jetzt sehr ungünstig natürlich, dass ich so früh abpflanzt habe, weil wir jetzt alles per Hand gießen müssen, verdammt, und generell pflegen müssen. Aber generell schaut es eigentlich sehr gut aus, von wegen Pilzbefall oder irgendwelchen Parasiten. Und das Schöne ist ja, wir werden ja jetzt begleitet von wunderbarer Sommermusik, weil wir für jede Jahreszeit halt eben eine eigene Musik kriegen in dem Game. Ich sagte, das Game hat 7 Soundtracks oder so. Und die meisten davon sind geil. Beziehungsweise von den meisten kriege ich einen Ohrwurm. Das ist halt unter anderem halt der Grund gewesen, warum ich dieses Game hier wieder zocken wollte. Weil ich einfach random wieder mal so einen Ohrwurm gehabt habe. Vor so über einem halben Jahr oder so. Und ich habe wirklich oft einen Ohrwurm vor dem Game. Und habe mir gedacht, ey, das Game braucht einen Platz auf meinem Kanal. Und ich glaube, das Game braucht generell einen gescheiten Platz auf YouTube. Okay, ist schon mal sehr geil, dass es jetzt ringt. Das spart uns sehr, sehr viel Arbeit. Aber Feldpflege müssen wir trotzdem noch betreiben. Also es ringt wirklich erstaunlich oft. Ich habe das beim besten Willen nicht so im Kopf. Ah ja, true, lol. Hey. Heu, Mais und Weizen ist jetzt schon erntbar. Und normalerweise habe ich ja gesagt, ja, nur mein Dog warten und so. Okay, warte, ich glaube, ich mache das doch. Ich warte an nur meinen Dog. Später mache ich das nicht mehr so. Aber jetzt rendiert es sich noch. Ich glaube, das lohnt sich noch. Oh ja. Es wächst und gedeiht. Genau, und jetzt sieht man auch schon wieder. Es hat ja am Vortag geregnet. Und am nächsten Tag müssen wir immer noch nicht gießen. Das ist eine wunderbare Sache. Wir müssen zwar trotzdem noch gießen, weil wir hier ja dann alles abernten auf diesem Fädel. Und ich mache das sogar gleich so, ich tue hier einmal Heu. Ja genau, einmal Heu ummähen für die Meisterschaft. Einmal Mais und einmal an Weizen. Genau. So, und jetzt ist das Schöne, jetzt gehen wir das alles abernten. Das müssen wir natürlich mit der Sense machen. Und damit können wir, zack, wie mit der Gießkanne 3 Viertel auf einmal machen. Das ist eine super Sache. Ach, ist das schön, wie der Gate in der kommt. Okay. Ich muss mir überlegen, was ich jetzt eigentlich dann als nächstes mache mit dem Gate. Ich bin am Überlegen, ob das Sinn macht, jetzt dann tatsächlich bei die erste Bewässerungsanlage hier zu bauen, weil diese 3 Fädel hier gerade, die sind ja final, die bleiben so stehen. Und da Bewässerungsanlage jetzt nicht wirklich günstig ist am Anfang für 5000, macht es ja nur Sinn, wenn wir die dort platzieren, wo wir es auch wirklich benötigen. Und ich glaube, das mache ich ja. Eine Bewässerungsanlage, weil für mehrere langt das Geld nicht da. Aber ist schon mal was. Ein ganzes Viertel weniger zu gießen. Ja, ich weiß, ich kann mir 2 leisten, aber ihr müsst halt ja die Felder wieder abpflanzen. Das ist der Punkt. Gut. Als allererstes natürlich wieder alles umackern. Das geht ja mit einer Geschwindigkeit. Das ist ja fast schon illegal.
Genau. Oder ich schaue vielleicht dann doch einmal. Ich schaue erstmal in die Geschäfte. Was wir uns leisten. Okay, doch Planänderung. Ich höre mir den Ernter. Ja, doch. Ernter macht Sinn. Wir haben jetzt alle Kleingeräte, Maschinen und so. So, und jetzt muss ich da drüber gehen, und mal auch schauen, wie das Ganze sortiere. Okay, ich habe nur mal ein bisschen nachgedacht über Sortierung. Hier kommen Sojabohnen hier. Hier kommt dann Avos, was lange dauert zu wachsen. Ich habe jetzt hier Kartoffeln oder Zwiebeln. Was habe ich jetzt da genau hingebaut? Kartoffeln, genau. Die brauchen nicht lang zu wachsen, weil ich wollte auf der rechten Seite die Sachen machen, die nicht lang brauchen zu wachsen. Auf der linken Seite eher die Sachen, die lang brauchen. Und dann gleichzeitig sortiert, je nachdem, mit welchen Maschinen man die abernten muss. Ja, also ganz oben für die Ballenpresse. Ja, also ganz oben links für die Ballenpresse ist nur Heu. Dann Mähdrescher kommt dann noch. Das steht da dort, ist für Sojabohnen, Weizen und Mais. Weizen, Mais haben wir schon oben. Und dann kommen noch Sojabohnen dazu, die brauchen aber lang zu wachsen, deswegen auf der linken Seite. Ja. Ich habe mir meinen Plan gemacht. Wenn wir schon dabei sind, Pestizide und Fungizide nachkaufen. Und diesmal im größeren Stil. Ah, okay, hier müssen wir nur mit pinseln. Was ich actually noch gern machen darf, ich darf noch gern das andere Feld unten umgraben. Das neue frische Kartoffelfädel. Jawohl. Und dann gehen wir jetzt schlafen. Das war's mit dem Tag. Ja, wie ihr seht, die Gelbe sind wieder erntbar. Aber wir wissen ja, einen Tag mehrere reifen lassen. Deswegen wieder ganz normal die Pflege vollführen, sonst verrecken uns die Pflanzen. Und nur mal durchwässern. Actually ist jetzt mein Plan, dass ich das morgen abernte und dann mit dem Geld Bewässerungen hole. Für eben links die Fädel, die wir schon haben. Und dann schauen wir mal weiter. So, perfekt. Enormes Zeitersparnis kriegen wir ja dann tatsächlich durch, zack, Anmeldung, durch den bereits erworbenen Ernter. Deswegen habe ich mir halt angeholt, ne? Und zack. Oh, das geht so viel schneller. Das ist so toll. Ja. Ja. Oh, ist das angenehm. Es ist so toll. Gut. Obwohl, warte, ich glaube, wir holen uns zuerst noch mehr Land. Genau. Doch, das ist der Plan. Und zwar gehen wir jetzt hier rüber, holen uns dieses Stück Land, damit wir mehrere Äcker noch hinzukaufen können. Und ich will mir jetzt wirklich die erste Bewässerungsanlage. Erstmal schauen wir uns das da unten. Oh ja, da müssen wir Schäfer säubern. Zack. Ich fange einfach oben an. So. Weil es nimmt sich eh nichts, wenn ihr alles bewirtschaftet und das eine bringt so mehr Geld, das andere nicht so viel. Ist scheißegal. Also, jetzt holen wir uns auch noch für diesen ganzen Monat solche, sagen wir mal, Flatrates oder so. Ja. Einmal die Gebäudereparatur, da müssen wir gar keine Gebäude mehr selber reparieren. Ist im Endeffekt nicht schlimm, wenn wir es selber machen müssen. Und hier kriegen wir noch genau die Ackerlandsäuberung, die ja doch sehr, sehr wichtig ist. Okay, genau, dann haben wir schon ein Kartoffelfeld geholt, jetzt haben wir so das Zwiebelfeld. Das nehmen wir hier drunter. Und dann wollte ich nur ein Möhrenfeld genau dort daneben. Genau, da drüber kommen die Tomaten, da drüber kommen die Sojabohnen. Und den Salat habe ich noch gar nicht thematisiert, da kämen wir aber schon noch dazu. Durch die Bewässerungsanlagen ist es so, dass man ein Einbußen von 4 Fädeln auf einem Acker hat. Ist aber absolut egal. Es ist es wert. Die Zeitersparnis ist halt der Punkt, weißt du? So, und jetzt gehe ich erstmal die wichtigen Ecke ab. Und zwar die, wo richtig Fett Money geben. Oder die, wo weniger aber machen. Wie zum Beispiel oben das Heufeld. Hier.
das gelbe Raumfeld. Und dann machen wir auch gleich noch mit Zwiebeln, weil wir noch keine Zwiebeln angemeldet haben für diesen Monat. Dann lassen wir auch mal ein paar wachsen und die Kartoffeln auch noch. Genau. So, und jetzt müssen wir heute wieder manuell ein bisschen gießen gehen. Was ja nicht so schlimm ist. Ich schau mal, was die Zeit dann noch bringt. Vielleicht kriege ich es noch geschissen, die anderen 2 Fädel auch noch zu bewirtschaften. Bisschen knapp, oder? Aber was? Ich glaube, ich mache eher die gelbe Rumfädel an der Seite da noch. Fuck, ich hab's noch nicht umgeräumt. Das geht jetzt halt ein bisschen auf die Zeit. Okay, ob wir das noch schaffen. Ich muss halt nachher noch gießen, gell? Das ist halt auch noch so eine Sache. Machen wir halt ein bisschen länger, wenn es ist. Ja, wir machen bis zum bitteren Ende. Ja, ich muss versuchen. Komm, das ist eine Investition nochmal. Obwohl, ich glaube, ich kann es doch schaffen. Ich mache jetzt deswegen die gelbe Rumfädel nochmal. Weil die halt einfach mehr Geld geben. Und das ist halt der springende Punkt. Je schneller wir mehr Geld haben, desto besser läuft alles. Ich meine, gut, man muss halt aber auch dazu sagen, wir haben eigentlich ja keinen Zeitdruck. Ich meine, ich hätte jetzt das nicht nur mit Gewalt machen müssen, dann nochmal die 2 Fädel zu gießen oder beziehungsweise zu bewirtschaften, weil dann waren wir halt einfach schlaffer gegangen. Ich meine, es ist ja nicht so, als hätten wir nur ein Jahr und dann ist es vorbei. Ja, morgen schauen wir dann nochmal unser frisch erworbenes Land besser an. Perfekt. Wir fangen erstmal direkt an zum Gießen. Und nachdem wir ja sowieso sehr viel gießen müssen, schaut es nicht in the morning zu starten. Die restliche Zeit nutzen wir halt dann noch für was anderes. Gut, Feldpflege für heute erledigt. Hä? Okay, krass. Ich hab gemeint, dass diese Abos, die wir abgeschlossen haben, nur dafür da sind, frisches Zeug zu verhindern. Aber hier die ganzen Grasbüschel, die ja gestern da waren, sind alle weg. Das ist nice, habe ich auch noch nicht gewusst. Optimal. Ja, die werden wir uns halt einfach jeden Monat einfach frisch abhängen und gut ist. Weil dann hat der Fotograf ja auch nichts zu meckern. Ja, perfekt, geil. Dann können wir uns wieder pennen gehen. Und es beginnt von Neuem. Ja, Mensch. Es ist am Anfang heute einfach nur so. Es ist einfach ein bisschen eintönig. Es ist okay. Schaut doch wieder super aus, oder? Ich hoffe, das Mengen ringt. Aber es ist Sommer, es ist so unwahrscheinlich. Komm schon. Bitte, bitte, bitte. Natürlich nicht. Dann auf ein neues schon wieder, oder? Na, der schaut doch mal reif aus, oder? Geiler Scheiß. Wir haben uns echt null um dieses Feld hier kümmern müssen. Da war nicht einmal irgendwie Ungeziefer. Und hier, die Kartoffeln sind auch reif, aber wie wir wissen, nur mal einen Tag länger. Das ist also bei den Pflanzen, die nur 3 Tage brauchen, theoretisch. Die glitzern eigentlich schon vorher. Also die Pflanzen, die halt 6 Tage brauchen, die fangen dann irgendwann an Tag 5 schon das Glitzern an und an Tag 6 sind es dann reif und glitzern teilweise und dann Tag 7 glitzert nur mehr. Ist halt bei den Tag 3 Sachen nicht so. Aber es ist schon immer wieder so satisfying, wenn man rüber gierst und es dann richtig knallig wird. Das hat schon immer was. Trotz Reife müssen wir natürlich auch uns mit Pestiziden und Fungiziden bewaffnet über die Fädeljungen. Und schon sind wir fertig und morgen gibt's wieder ein Cash-Out. Aber als allererstes treiben wir wieder mal eine schöne Gießung. Glitzer, Glitzer, Glitzer. Oh, Alter, wir haben Glück. Nur Kartoffel ist glitzern. Und die Zwiebeln müssen wir auch ummelden. Das ist aber ungewöhnlich. Die wachsen halt wahrscheinlich in dieser Jahreszeit völlig beschissen. Und dann gehen wir direkt drüber beim Ernter.
Weil das Coole ist, wir können Kartoffeln und Zwiebeln mit dem Ernter bearbeiten. Let's go! Hell yeah! Oh, schaut sich die so. Und schon wieder die 10.000 voll. Und jetzt können wir immer noch hergehen und dann auch noch das Hai abernten. Klar, wieder mit der Hand. Ist aber nicht so schlimm. Jetzt sieht man das allererste Mal einen nicht umgegrabenen Acker, der aber nass ist. Das ist eine interessante Farbe, oder? Stimmt, und jetzt gleich sehen wir sogar einen umgegrabenen Acker, der nass ist, aber nichts gepflanzt ist. Das ist hier auch nochmal eine andere Textur dann. Boah, schaut doch auch geil aus, oder? Richtig schön dunkel und feucht. So, bevor wir weitermachen, müssen wir uns wieder ein bisschen was erleichtern. Und zwar ganz klarer Fall: Bewässerungsanlagen. Die müssen her. Und zwar einmal definitiv auf die Kartoffeln. Und ich glaube, die eine muss jetzt länger, weil sonst langt das Gate wahrscheinlich nicht zum Säen. Ich bin mir nicht sicher. Schauen wir mal. Also erstmal dir natürlich schon sehen, wo Bewässerungsanlage ist ja klar. Boah, wenn ich mir das gerade so anschaue, das langt nur mal für eine Bewässerungsanlage. Die baue ich dann da unten hin. Da wird man einfach mit dem Ernte rüber können. Gut. Dann schaue ich, dass ich jetzt hier nur sähe, wo wir also wo die Bewässerungsanlage dann nicht im Weg ist. Steht's ja? Also, dass wir jetzt hier nicht unnötig Geld ausgeben und was säen. Genau. Dann baue ich da auch nochmal eine hier. Und dann haben wir eigentlich ziemlich gut investiert schon wieder. Genau. Zack. Ja, geil. So läuft's nämlich, Mann. Hell yeah. Das ist der Stand der Dinge halt. Wir haben jetzt so einige automatische Bewässerungsanlagen. Das ist ja gut vorangekommen, würde ich sagen. Sehr geil. Das freut mich, Leute. Danke fürs dabei sein. Die nächste Folge findet ihr dann in der Endcard, sobald sie online ist. Bewertung nicht vergessen. Und bis zum nächsten Mal.